einer Do-27 sind wir in Koblenz-Lingen gestartet. Fluggeschwindigkeit ca. 170 Stundenkilometer. Im Flug über Luxemburg, Reims, Paris erreichen wir die französische Westküste. Der Mont Saint-Michel, eine kleine Felsinsel dem Meer, gekrönt von einer ehemaligen Benediktinerabtei. Heute ist sie eine vielbesuchte Wallfahrtsstätte. Nach 5 Stunden Flugzeit, Landung auf dem Verkehrsflughafen Dinard. Reger Schiff- und Fährverkehr. Nach 2-tägigem Aufenthalt geht es weiter Kopie. Wir erreichen La Rochelle, Hafenstadt, Fischereihafen und ehemaliger U-Boot-Hafen. Tagen fliegen wir weiter, entlang an den einsamen Stränden der Atlantikküste. Alte Bunker als beständige Zeugen der Vergangenheit. Landausflug zur 117 Meter hohen Sandhügel, der größte Europas. Wir verlassen Arcachon, ein blühender Hafen für Austernzucht. Die Mittelmeerküste. Unter uns Kap Dax. Mit seinen vorgelagerten Felsinseln und den Chateau d'If. Handlungsort des Romans Der Graf von Monte Cristo.
Mont Blanc. Wir steigen allmählich bis auf 4.500 Meter. Auf dem Zivil- und Militärflugplatz Sion in der Schweiz.